Das schmeckt ja. Boah. Wow. Das liebe ich immer. Butter, frische Alpbutter. Wow. Du bist ein guter Käse, das schmeckt. Wow. Wie viele Jahre machst du schon Käse? Mal so Mitte 20. 20 Jahre? Ja, mehr, glaube ich. Mehr schon? Hey, schön. Ja, immer dran. Und das sind die Wochen jetzt drauf? Das ist die vierte, sechste Woche? Nein, der erste Tag. Tag. Ja. Der nächste, ja. Woche. Wie viele Tage haben wir jetzt? Etwa 30? Mehr. Mehr als 30? 34. 4. Ja, jetzt hast du vorhin gesagt, wir haben die verschiedene Käse für die Zwiebeln. Was, ja, was das sind die Gutschli drüben, die kleinen. Ja. Das sind... Die sind da hinten. Ja, jetzt hast du von den verschiedenen Käse erzählt. Welcher? Ja, das sind Pfeffer, Chili, Natur, Kräuter und Schnittlauch. Was habt ihr am liebsten? Ja. Hast du einen angeschnitten? Nein. Du musst extra einen anschneiden. Wenn, dann essen wir immer einen ganzen. Dann essen wir einen ganzen. Dann hat er die andere Hälfte kauft er ab. Das ist auch frisch. Was will ihr? Kräutli? Kräuter gut? Ja. Wenn ihr Kräuter? Kräuter ist gut. Her mit der dreckigen Schnur, da. Hey, oi, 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 oi. Hui. Ganz anhänglich, ja? Hey, Matz, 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 Matz. Hui. Ui, ui, gut. Hey, hey. Hui. Ja, was soll jetzt Peter? Hui. Ja. Jetzt werden da unsere Hosen angefressen. Ja, das ist halt Schwein, Schwein. Ja. Aber es sind ganz anhängliche. Man sieht, dass die liebevoll betreut werden. Ha? Da. Den Schweinen geht es ganz gut. Sie haben auch nichts Sonnenbrand, keine verbrannten Ohren, nichts. Ja, gehen sie rein. Ja, bleiben sie drin. Bleiben drüben stehen mit dem Besen, und wenn einer raus will, dann packen. Wieder rein, ja. Zurück wieder. Aber die haben ganz schön, die Hitze, die war, haben sie nichts gehabt. Jawohl. Werden da gut betreut. Ha? Ja. Die sind voll im Wachstum. Ha?